Leute, also das wird ein kurzes Video. Seitdem wir den Duster haben und gekauft haben, klappert irgendwas in der Heckklappe, also in Heckklappverkleidung. Wissen nicht was, ist ein bisschen nervig. Also, ne? Das müssen wir jetzt rausfinden. Und dafür nehmen wir jetzt, so, das ist unsere Ablage, Verkleidung ab. Das ist ganz einfach, das sind, ich muss mal eine Lampe holen. Wir sollen hier zwei, ich glaube in den Griffmoden genau, hier ist eine 20er Torx sind da und der Rest ist geklippt. Das heißt, kräftig zerren und abreißen. Erste. Gut, ist ein bisschen traurig, dass man an einem Neuwagen sowas vorfindet. Da kann Carp heute nichts für, wobei, ich weiß nicht, vielleicht, wenn man so ein Auto verkauft, soll man vielleicht nochmal drüber gucken. Und ja, das hätte eigentlich auffallen müssen. Naja, ist jetzt aber auch kein Beinbruch. Mal gucken, was da drin ist. Wenn sich die Knarre nicht umstellen würde. So. So, war's schon. Und jetzt der liebe Frank bei LZ Park hat ja einfach nur kräftig gerissen. Ich versuche mal, ich habe von BGS Tools so ein Plastik Hebel Set. Mal gucken, ob wir damit gleich irgendwas besser erreicht kriegen. Also die Welt mal ziehen. Marc läuft noch, weil er nichts alleine kann. Da ist er. Sind alle Klammern dran. So. Sieht dann aus, wenn noch alles dran ist. Guck mal, was da klappert. Okay, schwieriger als gedacht. Ja, ich suche und wenn ich was finde, sag Bescheid. Total geangelt. Keine Ahnung, was das ist. Irgendwas bei der Produktion schief gelaufen. Machen wir mal Fokus. Hier so, auf beiden Seiten war so ein Metallding. Den anderen habe ich auch. Jetzt. Yeah! Keine Klapper mehr. Scheiße. Naja, bauen wir jetzt wieder zusammen. Umgekehrte Reihenfolge. Das war auch schon dieses Video. Wenn ihr was habt, draußen startet der Wagen nicht, dann kriegt ihr so die Verkleidung ab. Ist dann ganz einfach. Aber schwierig ranzukommen. Hier ist ziemlich viel zu. Also ich dachte, das wäre komplett offen. Ist aber nicht. In dem Sinne, vielen Dank fürs Zuschauen.